Davon wollen wir euch jetzt aber nicht erzählen. Ein sehr bekanntes Blauwasserboot für Ozeanüberquerung und drauf liegen. Genau, aber es wird ja eh nichts, weil es zu teuer. Und da müssen wir jetzt mal hin uns gehen. Buongiorno. Buongiorno, ja genau. Wir sind also nicht in Spanien. Nein, wir sind tatsächlich in Italien. Wir sind in der Toskana, wir sind in Florenz. Wir haben ein schönes, romantisches Wochenende in Florenz gemacht. Davon wollen wir euch jetzt aber nicht erzählen. Nee, das ist heute nicht das Thema, aber das ist sozusagen der Rahmen, weil wir ein Boot angucken in Livorno. Florenz ist davon sozusagen der Flughafen, das sind noch 1,5 Stunden mit der Bahn. Und ja, und wir haben das eben genutzt, haben nach günstigen Flügen geguckt, sind am Freitag angereist und haben dann ein schönes Wochenende draus gemacht, was auch eine sehr gute Idee war. Es ist einfach wunderschön, Florenz, aber unglaublich voll. Ja, wir sind in der höchsten Reisezeit, also mehr geht, glaube ich, nicht. Das ist, alles hat im Moment Urlaub und das ist voll. Aber egal, also wir haben es ausgeblendet. Wir kommen aus Barcelona, da ist auch voll. Genau. Wir haben jetzt Kaffee getrunken, gefrühstückt und dann machen wir uns jetzt gleich auf den Weg nach Livorno. So, wir haben es gerade in den Zug geschafft. Es war ein bisschen chaotisch. Wir haben jetzt umbuchen müssen. Also wir haben nicht umgebucht, wir waren eingecheckt. Man muss sich vorher in den Zug einchecken und der ist jetzt ausgefallen. Und bevor der ausgefallen ist, haben wir geguckt, ob wir einen früheren Zug nehmen können. Und das war halt so ein bisschen hin und her und keiner konnte uns so richtig helfen. Ja, von A nach B nach C geschickt. Wir fahren nach Livorno, wir gucken uns heute ein Boot an. Für die, die es nicht so tief im Bootthema drin sind, das ist ein 14 Meter langes Boot, das ist also 2 Meter länger als unseres und ist eine Ketch. Das heißt, sie hat einen großen Mast und einen Mast, der ein bisschen niedriger ist, ein Drittel kürzer ist und ist ein sehr bekanntes Blauwasserboot für Ozeanüberquerung und drauf liegen. Genau. Christoph guckt mich so an, weil er wahrscheinlich meint, ich soll jetzt sagen, was es ist. Also wir schauen uns heute eine Amel Santorin an. Und die Amel Santorin, Ja. Die Amel Santorin wurde als Ketch nicht so häufig gebaut. Die wurde hauptsächlich als Sloop gebaut, also mit nur einem Mast. Und ja, es ist ein tolles Konzept, das Boot. Also die Amels sind ja dafür bekannt, dass sie sowieso sehr langfahrtauglich gebaut sind. Die Geschichte haben wir jetzt neulich auch gerade gehört, und zwar Amel ist mit seiner Frau selber Langfahrt gesegelt und hat sich immer aufgeschrieben, was ihn stört und was er braucht und was ihm fehlt. Und genau nach diesem Konzept hat er seine Boote gebaut. Und bei der Santorin ist es wirklich eines der ersten, wo man es tatsächlich komplett merkt, dass alles passt. Ja, jetzt schauen wir sie uns mal an. Ja. Gucken. Also das Boot ist aus den späten Baujahren, das ist Anfang der 90er und hat jetzt, also ganz grundsätzlich Boote in den 90ern, die haben das Thema, dass man auf die Umsatzsteuer sehr stark achten muss, weil es gibt so einen Stichpunkt, das ist nach 86, der ist zwar nicht offiziell, aber inoffiziell. Davor wird eigentlich nicht geprüft, ob Umsatzsteuer bezahlt wurde, und danach wird man vom Zoll teilweise kontrolliert, ob man Umsatzsteuer bezahlt hat. Und wenn man das nicht nachweisen kann, dann hat man auf einmal 19% auf den Kaufpreis bzw. den Zeitwert nachzuzahlen. Und das kann natürlich erheblich sein, je nach Kaufpreis. Ja, und je nach Land. Also du zahlst dort die Umsatzsteuer, wo du geprüft wirst. In Portugal wären das 21%.
Ich glaube sogar 23, oder? Ich glaube, Portugal waren 21, Okay. Griechenland waren 23 oder so, ich weiß es nicht. Also egal. jedenfalls, es kommt dann auf einmal richtig viel Geld, 5-stellige Beträge auf einen zu. Da sind die, also das kann er so jetzt nicht nachweisen. Wir müssen dann mal gucken, was er als Nachweise hat, ob wir damit vielleicht leben können. Es soll einen super Zustand haben und deswegen Prognosezahlen. Genau. Die Santorin ist 14 Meter lang, knapp 4 Meter breit und sie hat 1,80 Meter Tiefgang. Sie ist damit deutlich kleiner als die Supermaramu, auch wenn sie der Supermaramu äußerlich sehr ähnelt. Sie wurde tatsächlich aus der Supermaramu als kleine und günstigere Schwester herausentwickelt. Die Santorin wurde insgesamt 150 Mal gebaut, viele davon als Slub, also mit nur einem Mast. Das Vorsegel ist wie alle Segel elektrisch bedienbar. Es gibt eine elektrische Ankerwinch und das Deck verfügt über 3 große Luken, die sich nach vorne öffnen lassen. Dadurch hat man eine super Belüftung im Innenraum. Man sieht, in welch gutem Zustand das Deck ist, auch wenn das falsche Teak etwas auskreidet. Insgesamt ist der Zustand aber wirklich bemerkenswert für die 30 Jahre, die das Boot schon auf dem Buckel hat. Hier ein Blick in den Steuerstand und der Blick nach vorne. Der Steuerstand ist gut ausgestattet. Hier sind die ganzen Bedienelemente sowohl für Bugstrahlruder als auch Motor, Kompass und die Einrichtungen, um die Segel elektrisch zu bedienen. Als großen Unterschied zu dem Vorgängermodell Maramu hat die Santorin einen großen Motorraum, in dem sich zusätzliche Aggregate wie zum Beispiel Wassermacher oder auch ein Wechselrichter sehr gut unterbringen lassen. Obwohl ich eine weiße Leinenhose anhatte, habe ich es mir nicht nehmen lassen, hineinzukriechen. Der Motorraum ist wirklich groß, darin schnurrt ein Perkins-Motor, das Modell M45. Tatsächlich sauber wieder heraus. Unterdeck fällt als allererstes auf, wie gut der Zustand ist. Die Holzoberflächen, die Polster und überhaupt alles. Es ist allerdings auch alles optisch in dem Originalzustand der 90er Jahre. Trotzdem, auch hier hat man den Eindruck, das Boot wurde selten bewegt und kaum benutzt. Die Küche insgesamt ist sehr klein und zweckmäßig, hat ein Waschbecken mit 3 Wasserhähnen für Salzwasser, Süßwasser und für den Wassermacher. Es gibt genug Staumöglichkeiten.
Oberhalb der Küche sind die Schaltpaneele für die 12-Volt-Anlage und hinter der zentralen Klappe verbirgt sich der Antrieb für den Autopilot und die Steuerung sowie elektrische Sicherungen. Auch hier wirkt alles ordentlich, sauber und aufgeräumt. Die V-Koje ist eine Schlafmöglichkeit für 2 bis 3 Personen. Ringsherum gibt es in den Schränken viel und großzügigen Stauraum. Zum Bug hin verbirgt sich der Antrieb für das aufholbare Bugstrahlruder. Die vordere Nasszelle ist noch vollständig ausgestattet und im sehr, sehr guten und gepflegten Zustand. Gegenüber von der Nasszelle findet sich ein großzügiger Schrank. Auffällig ist hier, dass der Himmel noch gut hält und nicht herunterkommt, wie häufig bei den alten Amels. Der Kartentisch ist gut ausgestattet, allerdings natürlich mit Geräten aus den 90er Jahren. Es gibt einen großen Plotter und darin ist das Radar angeschlossen. Im Durchgang zur Achterkabine findet sich linker Hand eine Regalmöglichkeit und auf der rechten Seite der Dieseltank und die Möglichkeit, alle Deckspolster zu stauen. Durch die wasserdichte Tür erreicht man die Achterkabine. Diese ist als Eignerkabine ausgelegt und verfügt über ein Doppelbett und ein Einzelbett und natürlich jede Menge Stauraum. Auch unter der Liegefläche gibt es großzügige Staumöglichkeiten und es verläuft dort die Kabelsteuerung vom Steuerrad auf die Ruderanlage. Auch die Eignerkabine hat eine eigene Nasszelle, spiegelbildlich zu der vorderen. Gegenüber befindet sich ein großzügiger Schrank. Ein wunderschönes Schiff und wir waren wirklich erstaunt, wie gut der Zustand war und sehr froh, dass es eine der wenigen gebauten Ketches im Modell Santorin ist. Wir sind uns sicher, wir kehren zurück. Das war jetzt mal ein ganz anderes Boot, jedenfalls in einem ganz anderen Zustand. Und das hatte auch ein bisschen Vorgeschichte, das Boot. Ja, also Christoph hatte mir das irgendwie im Februar schon mal geschickt. Da war das allerdings teurer. Und da habe ich noch gesagt, du, das ist ja schön, aber das ist doch völlig außerhalb unserer Vorstellung. Und
Ja, und ich hatte dann ja, wir schauen ja immer und ich habe das dann vor kurzem eben auch wieder gesehen. Ich habe mich nicht mehr daran erinnert, dass er mir das schon mal geschickt hat. Ich schick ihm das weiter. Du wolltest doch schon immer eine Amel, guck mal, die ist vom Preis nicht so uninteressant. Da hat er gleich gesagt, die habe ich dir doch schon mal geschickt. Aber da war sie noch teurer und die ist also reduziert worden und ist damit so ein bisschen in die Nähe von unserer Vorstellung gerutscht. War aber trotzdem eigentlich noch drüber und wir hatten noch überlegt, ob das dann Sinn macht und haben dann gesagt, naja, eigentlich macht es keinen Sinn, es ist so viel Geld, wollen wir nicht ausgeben, aber wir brauchen doch eigentlich auch mal wieder einen Urlaub. Lass uns doch mal in die Toskana fahren und dann schauen wir es uns halt an, wenn es da eh schon rumliegt und wir sowieso schon in der Toskana sind und haben dann gebucht und sind hingefahren mit der Vorstellung, ja, wir schauen uns halt jetzt mal eine Amel Santorin an. Genau, aber es wird ja eh nichts, weil es zu teuer. Wir stellen aber fest, wenn ihr auch 2, 3 Videos vorher schon gesehen habt, dann habt ihr ja gesehen, wir haben mal eine Nicholson angeguckt, also vor längerer Zeit in Set. Wir haben eine Amel angeguckt in Set, wir haben einen Katamaran angeguckt. Alle 3 lagen so irgendwie im Bereich 80.000 und wir stellen auch fest, 80.000 ist irgendwie so ein Standardwert für Boote, die etwas Liebe gebrauchen, sagen wir mal so. Das ist aber jetzt nett ausgedrückt. Ja, und wir haben ja auch an der Amel mal durchgerechnet, was wir reinstecken müssten und kamen so auf einen Wert von 30.000 €. Und das war ja auch so ein Erfahrungswert, was wir auch von anderen Langfahrern wissen, dass die halt bei einem Refit ein Drittel bis die Hälfte, wenn es günstig war vom Kaufpreis, manche haben auch nochmal 100% vom Kaufpreis in ihr Boot reingesteckt. Und deswegen haben wir halt auch überlegt, was passiert denn eigentlich, wenn man einen Teil von dem Geld, was wir sowieso noch investieren müssten, sozusagen auf den Kaufpreis drauflegen. Und das ist jetzt so ein Boot zum Beispiel. Und wir haben festgestellt, dass wir, wenn man einen Teil von diesem zurückgehaltenen Budget praktisch schon drauflegt, dass man in eine ganz andere Klasse kommt auf einmal. Vom Zustand und von Booten auch. Und deswegen haben wir jetzt die Santorin gesehen und sind sehr nachdenklich, weil sie uns halt wirklich super gefallen hat und weil das auch das allererste Boot war, wo die Bilder, die wir vorher bekommen haben und die Informationen sich tatsächlich zu 100% mit dem gedeckt haben, was wir vor Ort auch getroffen haben. Und das habt ihr ja auch mitgekriegt. Wir haben teilweise sehr große Enttäuschungen auch gehabt. Du fährst hin, stellst fest, das Boot stinkt oder ist schimmelig oder die Bilder passen nicht mehr zum Boot. Es gibt kein Bad, ist alles rausgerissen. Ja, genau, solche Sachen auch. Und das war bei dem Boot eben nicht so. Ja. Es gab vorher auch Detailaufnahmen, zum Beispiel von der Bilge, vom Ruderkoker und solche Sachen, die wir dann eben auch vor Ort nochmal angeguckt haben, die sahen genau so aus. Und das Boot insgesamt macht ja auch ein wenig benutzten Eindruck. Also praktisch wie neu. Die Elektrik ist auch komplett unverbastelt, also auf dem Stand der 90er Jahre. Aber was die Elektroleitungen angeht, ist ja schon mal toll, wenn da nichts abgeschnitten und komisch dran gebastelt wurde. Oder wenn bei der Holzeinrichtung nicht irgendwo komische Löcher reingeschnitten wurden. Und von dem Original Amel Zubehör, da gibt es ja ganz viel Schnickschnack, ist auch alles noch da. Es ist alles noch da. Das sind Sachen da, wo der Eigner gesagt hat, ich weiß gar nicht, was das ist, aber es gehört dazu. Ja, was ja erstmal auch gut ist. Genau, also das ist auch gerade in einem Boot in dem Alter wirklich außergewöhnlich, dass auch noch alles vorhanden ist und auch noch in einem guten Zustand vorhanden ist. Das war ja jetzt nur die Erstbesichtigung. Ja. Wenn wir jetzt weitermachen wollten, und das müssen wir uns eben überlegen, weil das finanziell ja schon ein bisschen oberhalb ist, dann wäre das Vorgehen anders, als ich es kenne. Es wäre nämlich so, dass man ein Angebot erstmal abgibt, soweit ist es noch klar, und man verhandelt dann mit der Maklerin in dem Fall. Und wenn der Eigentümer sagt, okay, das geht, dann macht man einen Letter of Intent, das ist ein Vorvertrag. Und in dem steht aber sinngemäß auch schon drin, der Preis ist das und das. Und wenn jetzt bei der technischen Bootsbesichtigung nicht
ein Schaden festgestellt wird, ein struktureller Schaden, der mehr als 15% von dem verhandelten Kaufpreis wäre, dann bleibt der Kaufpreis auch gleich. Das heißt, du kaufst sozusagen ein Risiko von 15% des Kaufpreises. Damit hast du aber auch das Exklusivrecht. Der Makler sucht nicht weiter, das wird aus dem Internet genommen und der Verkäufer und vor allem ich habe dann die Zeit, technische Untersuchungen zu machen und dann in Ruhe mir darüber Gedanken zu machen. Auch das ist ein Prozedere, was ich so nicht kenne, was mir auch ein bisschen Unbehagen bereitet und deswegen auch darüber müssen wir nachdenken. Ja, vor allem das technische Gutachten ist ja vorgegeben, also es muss ein Gutachter kommen und es muss von einer offiziellen Stelle, also das darf man auch nicht selber machen. Ist jetzt in diesem Fall so, ob das grundsätzlich in Italien so ist, wissen wir nicht, aber in diesem Fall ist das so. Der kostet auch Geld, der Gutachter. Wir sprechen über Italien, wir sprechen nicht über Spanien oder Frankreich, sondern über Italien, wo ja alles, was mit Boot zu tun hat, noch mal teurer ist. Deutlich teurer. Bei uns. Deutlich. Ja. Ja, also wir müssen da mal so ein bisschen in uns gehen. Wir wissen auch, dass wir wären nicht die Einzigen, die ein Angebot abgeben, wenn wir ein Angebot abgeben. Also wir haben da auch Mitinteressenten und da müssen wir jetzt mal in uns gehen. Und es gibt ja auch noch einen ganz großen Haken, das ist das Thema Umsatzsteuer und Mehrwertsteuer, was ja bei dem Boot nicht wirklich geklärt ist. Wir hatten es im Video angesprochen und deswegen ist da ja auch noch ein großes Risiko und auch deswegen müssen wir uns jetzt vielleicht auch in den nächsten Tagen weitere Recherchen anstellen, gucken, ob es da vielleicht noch Unterlagen gibt, mit denen wir was anfangen können und ja, dann können wir uns überlegen, ob wir den nächsten Schritt gehen. Genau. Und wenn du wissen möchtest, wie wir uns entschieden haben, dann abonniere den Kanal, wenn du es nicht schon getan hast und auf Instagram und Facebook sind wir immer ein bisschen zeitnah dran als hier. Ihr wisst ja, Videoschneiden dauert immer ein bisschen Zeit, also vielleicht schaust du mal da vorbei. Und ansonsten würde ich sagen, bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal und tschüss. Tschüss.